Es ist wieder Zeit. Jetzt kommt das Song-Translation-Quiz. Wow, was ein Move. Momentaner Zwischenstand. Michi und Smudo führen mit drei Punkten. Vincent zwei. Lena hat einen Punkt. Und Alvaro, ich sag's ungern, aber... Ui! Dankeschön, vielen Dank. Auf die Buzzer. Fertig. Hier kommt die erste Aufgabe. Die Mädchen brauchen eine Pause. Heute Abend werden wir sie nehmen. Gott, die Pause. Wir brauchen keine Romantik. Wir wollen nur tanzen. Uuuu, Alvaro mit Aufgaben. Justin Timberlake. Dance, dance, dance. Das klingt super. Nice try. Hier nach Hause, tschüss. Aber leider, no. Es ist echt teilig. Bisschen. Bisschen. Das Beste daran, eine Frau zu sein, ist das Vorrecht, ein bisschen Spaß zu haben. Ahhhh. Oh, girls, just wanna have fun. Leider falsch. Oh, fuck. Äh, keine Ahnung. Ähm, ähm, ähm. Wir geben auf. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Werde völlig verrückt und vergiss, dass ich eine Dame bin. Ja, warte, warte, ich hab's gleich. Mann. Mann. Ich fühle mich wie eine Frau. Man, I feel like a woman. Ich weiß es. Vincent, du musst jetzt deine Antwort nehmen. Ich weiß es, ich weiß es. Aber ich würde einen Tipp nehmen. I feel like a woman. Er hat keine Ahnung. Oh, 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 I feel like a woman. Die Frage ist jetzt, ob ich das gelten lassen kann oder nicht. Ja, I feel like a woman. Oh, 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 oh. Er hat überhaupt keine Ahnung. Oh, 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 oh. I feel like a woman. Okay, warte kurz. Von wem ist der Song? Ja, genau. Christina Aguilera. Nein. Oh, nein, falsch. Is this man, I feel like a woman? Shania Twain. Shania Twain, man, I feel like a woman. Wir haben nichts. Was ist denn dieses Shania Twain? Und wir alle reden. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Du hast doch gesagt, weltbekannte Nitz. Shania Twain, Vincent. Ja, kennt man. Vincent, du musst jetzt den Punkt machen, sonst gewinnen Michi und Smudo. Nur damit du es weißt. Los geht's. Ich möchte meinen Standpunkt ändern. Dieb. Ich fühle mich so einsam. Ich warte auf dich. Aber es passiert nie etwas. Und ich frage mich. Ostia, fuck. Vamos. Lemon Tree. Toma ya. Und diese Antwort ist... Richtig! Alvaro hat mit seinem einen Punkt dazu beigetragen, dass Michi und Smudo mit drei Punkten gewinnen. Herzlichen Glückwunsch. Das bedeutet, ihr beide dürft euch für die anderen drei aussuchen, was sie im Finale so peinliches tun müssen. Ich möchte mit Rain the Rock John. Ich möchte eine Playback-Show. Liebe, das ist kein Wunsch-Konzert. Die können ja hier noch ein bisschen weiter diskutieren. Aber ihr Lieben, das war das große Song-Translation-Quiz.